3, 2, 1. Hoi zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Oh mein Gott, das ist so komisch. Das Video wird ungeschnitten sein. Und hinter der Kamera ist meine Schwester. Hallo. Hi. Und ich weiß gar nicht genau, was mich erwarten wird, weil sie hat ganz viele Fragen und Aufgaben und einfach, glaub, peinliche Sachen, die ich jetzt muss machen, beantworten, dies, das. Und soll ich jetzt klatschen? Es ist irgendwie weird. Ich weiß Ja. Okay, ich würde sagen, wir labern ganz viel. Sagen, nachher fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Oh, absolut verkackt haben wir schon mal. Baba! Gut, okay, oh, ich bin so excited. Ich hab so Also, Angst. Lina, also bist du bereit? Ja. Also, du musst zuerst Augen zu machen, weil ich gebe dir etwas ins Maul. Ins Maul? Ja. Ah, ich will nicht. Okay. Oh mein Gott, warte, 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 man hört es gleich voll. Warte. Ah! Also, du musst vorher weit ummachen, weil es ist verdammt. Was? Es ist verdammt gross. Also. Die erste Frage ist. Oh, wow! Ja. Oh mein Gott. Also, wieso hast du mit deinem letzten Ex Schluss gemacht? Ich muss kurz überlegen. Mit deinem letzten Ex? Scheiße! Ich sag jetzt mal mit dem, wo ich wirklich richtig dran bin. Ja. Er hat mich betrogen. Mit welchem Gegenstand hast du dich als erstes befriedigt? Mit meiner Hand. Ist das ein Gegenstand? Nein. Mit einem Gegenstand. Mit einem Kuscheltier. Was ist dir am wichtigsten bei einem Mann? Vom Aussehen her. Also, jetzt mal etwas. Also, Ja, vom Aussehen her. Vom Aussehen? Wichtig? Am wichtigsten. Das Lachen und einfach allgemein so ein bisschen, dass es sympathisch aussieht. Ja, okay. Also, die nächste, du musst dann mit dem Klebeband die Hand am Arsch kleben. Welche? Ich habe geschrieben, die linke Hand. Linke, okay. Das ist Panzertape, Bro, Alter, ich will sterben. Wie mache ich denn das jetzt allein? Ja, so, genau, also. What the fuck? Das fühlt sich geil an. Also, was findest du an deinem Arsch geil? Das ist übrigens Couch, ich furze nicht. Ja, ich kann jetzt gerade live fühlen. Nein, Spaß. Oh mein Gott, das hätte ich jetzt rausgeschnitten. Was ich geil finde an meinem Arsch? Ja. Ja, ich finde jetzt nicht speziell geil, aber ich bin zufrieden mit meinem Arsch. Was ich geil finde. Mein Arschloch, nein, keine Ahnung. Ich finde meine Rundung. Okay. Wie viele Personen hast du schon geküsst? 6. Welcher weiblichen Person könntest du dir etwas vorstellen? Boah, ich glaube Aus dem keiner. Mara. Ich glaube keiner. Wieso aus dem Mara? Das wäre so klar. Nein, ich glaube von niemandem. Also, ich kann halt keine. Am ehesten. Ja. Ja, schon Mara, aber ich könnte mich halt. Es wäre so richtig abturnend. Ja, sag ich genau. Mara! Ja, was ist Mara? Ah! Ich weiß es nicht. Lara. Larusch. Okay. Hast du schon mal einen perversen Traum gehabt? Ja, schon tausende. Spaß. Nein. Erzähl mal einen. Oh mein Gott. Nein, ja, jeder hat doch schon mal einen perversen Traum gehabt. Das mache ich ja nicht extra. Oh mein Gott. Muss ich etwas erzählen? Nein, ich kann nichts erzählen. Das ist intim. Okay. Welches Körperteil würdest du dir abhacken oder abschneiden? Abhacken? Ja, zum Beispiel den kleinen Finger oder so. Gar nicht! Am ehesten, und du müsstest etwas abhacken. Mein kleiner Zehen, dann schlage ich ihn nicht mehr an. Also, ich gebe dir jetzt noch etwas. Kann ich das mal wegmachen? Das ist richtig unbequem. Ja, nein, du musst es mit dem anderen Arm, mit dem anderen Arm. Du musst, okay, doch, kannst du schon wegmachen. Nein, ist egal, ich lasse dran. Also, ich gebe dir jetzt den Kack. Und du musst ihn einmal so Was ist das? Du musst ihn mit dem Arm so ausstrecken. Was ist das? Ist das ein Gewicht? Ja. Wieso hast du das? So, und jetzt Wie schwer ist das? 1 Kilo? Ja. Bro! Jetzt ist das, so Das ist jetzt so schwer. Ich habe keine Muskeln. Ich habe wirklich null Muskeln. So gar nichts. Also, du musst das so lange dran haben, du musst das so lange dran haben, bis du 6 Fragen beantwortest. 6? Okay, mach schnell! Also, hast du schon mal extra auf ein Küssi gefurzt, damit du nachher am Küssi kannst schmecken? Nein! Hast das du schon mal gemacht? Hast du schon mal Nudes verschickt? Nein. Bist du gut im Küssen? Keine Ahnung! Ahnung, ich habe mich noch nie Sag geküsst. einfach ja oder nein. Ja. Was findest du am Sedi attraktiv? Das ist mein Bruder, ich bin. Ja, sag das! Seine Haare finde ich nice. Hast du schon mal jemanden geküsst, den du gar nicht geliebt hast? Vielleicht. Ja. Also es ist schwer, wie viele Fragen sind es noch? An welchem Körperteil... Du ein bisschen rauf. An welchem Körperteil würdest du dir etwas aufspritzen? Aufspritzen, kann man doch nur die Lippen. Ja, du kannst auch die Oberweite und so. Kann man die aufspritzen? Ja, oder Du meinst einfach- reinstopfen oder so. Oh mein Gott, das ist schwer. Ja, nein, noch weiter würde ich nicht, dann ist nachher so künstlich und es fühlt sich an, als hättest du so fremde Körper, also so. Oh mein. Nein! Okay, jetzt bist du aber länger. Nein! Nein! Ich habe das Haar. Keine Ahnung. Meine Aufspritzen. Nichts! Meine Oberlippe. Ja, okay, du kannst das Ding wieder wegnehmen. Ah! Aua! Also, wann hast du dich das letzte Mal so richtig sexy gefühlt? Ich weiß doch nicht! Ja, das letzte Mal. Sexy! Sexy! Ja, so geil. Und du denkst so, oh mein Gott, jetzt kann ich schon wieder heiß und so. Keine Ahnung. Sexy. Vor einer Woche, ich weiß nicht. Okay, also jetzt kannst du das Teil wieder wegnehmen. Das hat deine Arsch. Deine Hand an deinem Arsch. Oh mein Gott, aua, das tut richtig, aua. Aua, ich habe ein Haar an meiner Hand. Aua. Oh mein Gott, siehst du das? Aua, okay, weiter. Also, jetzt machst du den grössten Snap, den du kannst. Oh, ich hasse Du musst dafür Ich weiss nicht, wo mein dein Handy Snap? haben. Also das heisst das Selfie einfach? Ja, und wirklich ein cooles Grusiges. Das kannst du mir das auch denen da zeigen. Und den Snap musst du nachher der letzten Person, die mit L anfängt, schicken. Nein! Nein! Doch. Nein, das kann ich nicht machen. Ich muss es kurz zeigen. Ich hoffe, es wird schnell scharf. Ja, so. Jetzt musst du einfach der letzten Person mit L Wird scharf. schicken. Mit L? Okay, warte, oh, bitte. L. Ist egal, Der letzte ob du die Person. kennst, ob du die nicht kennst. Nein, das kann ich nicht machen. Doch, doch. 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 Ja, aber das ist gar nicht mit L. Ah, da, L, warte, L. Nein, ich bin mit dem mit Z gegangen. Ich habe noch nie mit dem geredet. Ist doch scheißegal. Ich habe noch nie mit dem geredet. Der ist in meiner Parallelklasse gewesen und ich habe noch nie mit dem geredet. Der weiss der, wer ich bin? Okay, ich schick's einfach ab. Oh mein Gott, ich schick's ab. Ich mach weiter. Oh mein Gott, ist das unangenehm. Oh mein Also, Gott. ich gebe dir das Teil an. Das Teil ab, das Das ist ist... schon ein Mozzarella-Stick. Was muss ich mit Und dem das machen? musst du so behandeln, wie es ein Lolli wäre. Wie kommst du auf die Idee? Okay, schnell, schnell, schnell. Also, Jetzt kommt gerade also, der Segi. jetzt komm ein bisschen näher an die Kamera vielleicht. Sag jetzt irgendeinen Anmachspruch, der dir gerade einfällt. Bist du... Nein, warte, wie ist der gegangen? Nein, warte, ich muss noch überlegen. Ich kann nicht schneiden, ich sage nichts Dummes. Es ist ein ungeschnittenes Video, okay? Irgendetwas, wie wenn das im Traumtyp wäre. Ich sag doch das nicht im Traumtipp. Hey, du bist du heisse Praline, möchtest du eine Füllung? What the fuck? Wieso würdest du wollen mit YouTube aufhören? Weil ich zu viel Fame habe. Nein, keine Ahnung wieso. Weil ich mich nicht mehr wohlfühle, weil es mir nicht mehr Spass will machen. Ganz einfach. Also, wenn du jetzt einen Wunsch frei hättest für dein ganzes Leben, welcher wär's? Keine Ahnung, dass Du kannst frei wählen. jetzt gerade, dass momentan einfach Corona aus dem Nichts weggeht, weil ich einfach keine Lust mehr habe auf die scheiß Corona. Oder? Ja. Also, wo war der letzte Ort, gewesen, wo du gekotzt hast? Du kannst mir jetzt aufessen. Ist ganz auf, das Ganze. Wie alt ist das? Das ist gerade neu, das ist nicht vergangen. Was war die Frage? Also, wenn ich zuerst das ganze Teil und ich stelle sie nachher noch an. Bro, das geht schon, Das das ist ist Du wärtem. Also, wo war der letzte Ort, gewesen, wo du das letzte Mal gekotzt hast? Gekotzt? Ich muss gerade überlegen. Ich weiß es nicht mehr, wo? Und da oben beim Brünneli. Und wieso hast du gekotzt? Weil ich krank gewesen bin. Ich habe noch nie wegen Alkohol gekotzt. Also, jetzt musst du die Frage möglichst arrogant beantworten. Wieso machst du so wenig Sport? Weil... Ja. So hure arrogant wie du kannst. Weil ich schon sonst sexy bin und ich das nicht nötig habe. Mach weiter! Ich habe keine Frage jetzt mehr. Also, das ist die letzte. Baba, willst du auch noch haben? Nein, hör auf. Aber es ist genau jetzt. Tüte und die ist so dünn. Ja, das sieht niemand. Ja, scheißegal. Ich hoffe, ich habe keine Ahnung, wie lange das Video gegangen ist. Hast du noch eine Abschlussfrage? Oder so. Hast du noch eine Abschlussfrage? Irgendwas Cooles? Nein, ich habe gar nicht mehr. Ich habe jetzt alles gestellt. Cool. Also, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Ich habe es easy lustig gefunden. Wir können das wieder mal machen. Gebt gerne ein Like. Ich wünsche euch ganz einen schönen 6. Dezember und genießen. Bis zum nächsten Sonntag wieder. Vergesst nicht abonnieren und die Glocke aktivieren. Und ich würde sagen, wir sehen uns nächsten Sonntag wieder. Tschüss. Das ist cringe, oder? Was? Keine Ahnung.